Hier ist wieder die Manuela. Schön, dass ihr zugeschaltet habt. Hallo, ich bin der Michael. Ja, mein lieber Mann macht heute mit. So, jetzt kam ein Paket wieder bei mir an vom You Try Me. Das kommt also in so ein Paket geliefert. Und wer es nicht kennt, man kauft für 24,90 € eben bestimmte Sachen, die man auswählen kann. Aber es ist nicht, dass du einen Preis dabei stehen hast, sondern es ist wie ein Ladebalken, den du eben je Teil befüllst. Und manche Sachen haben ein größeres Stück vom Ladebalken, ein kleineres Stück. Und wenn die 24,90 € voll sind, eben damit kaufst du das. So, haben wir mal genug rumgeschnackt, jetzt packen wir es mal aus. Das war ein Haufen Verpackungsmüll. Dann kommen erstmal die gekühlten Sachen. Oh, habe ich gar nicht gewusst. Mit einem Kühlakku an. Hier haben wir einmal Rana Selbstkoch-Kit. Tagliatelle Carbonara. Das ist also ein Nudelgericht. Dann habe ich für meine Tochter eine Maske bestellt. Kannst du mir die Sachen auch vorstellen? Ich weiß nicht mehr, was da drin eine ist. Eine Probierportion basierend auf Wissenschaft. Oh, das ist schon angeschnitten, das ist schon offen. Das müsste ein Zimtliebe, genau, ein Molkenproteinkonzentrat, also ein Proteinshake ist das. Aber ich halte jetzt da unten mal das Loch zu, sonst fällt das ganze Pulver eben raus. Und hier haben wir einmal Dextroenergen Proteinriegel mit Vanille. Dann habe ich Feta Just Spices in Minuten, frisch dazu. Ein Ofenfeder für 2 Minuten, frisch dazu. Ein Federkäse, eine Dose Riesenbohnen, 7 Cherrytomaten, eine rote Zwiebel, 6 schwarze Oliven. Und dann macht man sich also diesen Federkäse als Gericht. Denselben Proteindeckel haben wir auch nochmal in Schokolade. Dann habe ich von Luvos Heilerde eine Waschlotion. Da bin ich mir gar nicht sicher, ob ich die überhaupt mit reingemacht habe oder nicht. Ich glaube, da ist extra mit drinnen. Dann habe ich ein Caesar Dressing für Salat, ohne Zucker, ohne Fett, Mr. Low Carb. Ein Glas, 240 Milliliter. Dann habe ich für die Kinder eine Gummibärchen-Pizza, eben ein kleines Päckchen. Ein Lip Pollen Coconut Vanilla und Bi Natural. Dann habe ich 2 Shots, einmal von Rabenhorst Kurkuma, Orange Mango und weißer Tee-Essenz. Und wir haben einmal Ingwer, weißer Tee-Essenz. Apfel-Maracuja, ja, und Made Essenz. Dann habe ich ein Lemon Soda bestellt, ohne Konservierungsmittel, ohne Farbstoffe. Enthält Fruchtfleisch, da bin ich ja gespannt drauf, ob das gut schmeckt. Nur aus italienischen Zitronen, okay. Was haben wir da? Ein Kirschbubbelwasser. Alcoholic Sparkling Water mit einem Hauch von Kirsche, 4,1% Volumen. Also alkoholisches Getränk mit natürlichem Aroma und Kohlensäure versetzt. Eine Dose. Und dann für meinen Mann haben wir noch ein bisschen Alkohol. Und zwar haben wir hier, dürfen wir das überhaupt zeigen? Ich weiß gar nicht, vielleicht zeigen, ja, aber vielleicht nicht sagen. Das ist
ist also Alkohol, Schnaps oder Likör, ne? Likör, ja. Josterbeeren, Likör. Das war das teuerste von dem Päckchen. Ja, und das Sehr war's heute wieder von uns. Ja, Bis bald. bis bald.